Diese hier angebotene 2,5 Zimmer-Wohnung ist ab September 2013 zur Zwischenmiete frei. Die Wohnung befindet sich in Neuss. Das Objekt verfügt über eine Dachterrasse sowie einen Parkplatz. Das Objekt wird über eine Etagenheizung beheizt. Die möblierte Wohnung umfasst eine Fläche von ca. 80 Quadratmetern. Die Pauschalmiete beläuft sich pro Monat auf 1.250 €. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gerne zur Verfügung.